Ich lauf schon weiter Im Bauerzauner Ähm, die Katze hab ich auch noch nicht gefunden, Chris Aber Ich glaub es ist nicht nur eine Ganz vorne in der Baustelle ist wer? Wer ist das? Voll gegiert? Ich nicht Mach's tot Ich seh's nicht Ist grad über die Straße drüber In Richtung Busstation? Ja Ja Ich renne vor an die Zwei Stöcken Container Hast du ihn, ja? Ja, das ist doch ein bisschen hab Ich hab ihn Alter, dass der es noch überlebt hat Nicht Granaten schmeißen Sorry, war raus, Mann Du dringst nur deine Leute um damit Warte, ich komm hoch Einstecken Ich los ihn mal, ja? Nicht looten, bitte Wir wissen heute gar nicht, was hier ein Bots los ist Hier ist das Teil Also hier ist das Dock, ne? Ok, dann hol ich's mir mal Ok, hab's Alter Geh mal weg hier Deinen hässigen Arsch wegpacken Ok, müssen wir noch einmal machen Bei mir liegt's immer noch da Alter, lass mich hier raus Ich flipp gleich aus mit diesen Legs So ein lächerlicher Müll Also bei... Ihr konntet's nicht looten jetzt, oder was? Ich konnt es looten Ich schau's mir gleich noch einmal an Ja, geh gleich noch mal hoch Holt er die Fortarmer aber dann von dem da Oh ja Hat er keine Fortarmer? Ja, ja Deshalb hat er so viele Kugeln gefressen Wie sie zu zweit an dem Typ rum looten, alter Alter Oh, ich werd angeschossen Aus der Baustelle Wenn ihr jetzt reinkommt, rechts Ganz rechts, da Hab ihn War ein Bär? Ja Lebst du noch, Chris? Ich leb noch Wo stand der? In der Grube rechts In der Grube rechts Lustig Der Sound, dass ich's genommen hab, der kam vorher schon Hat der Typ auch was für mich da gehabt, wenn ich ihn schon gekillt hab, oder? Habt ihr's unter euch auch geteilt? Du hast dir genug Sache im Stage Ja, genau Okay Dann lass uns rauskommen mit seiner Fortarmer Ich hab auch das Dokument Zeugs Warte, ich hör jetzt, ob ich das noch losen kann Bei mir ist es nicht mehr zu sehen gewesen, jetzt nachdem ich's genommen hab Ja, müssen wir noch einmal machen Shit Ich find Brüste gut Ich hoffe, die finden wir alle gut Natürlich schaffen wir das Boah, René Du darfst aber nur sagen, weil du heute Teamkill Money rausgehauen hast Was hat er denn gesagt? Dass wir's nicht schaffen Den Fortarmer hast du, oder? Ja, ja Ich hab's denn dabei Oh, ohne Ende, ich bin gleich tot Holy fuck, sind das viele Bots Rechts hinter der Mauer auch Und unten an der Halb... Alter, guck dir diese Ruckler an Pass auf, dass wir nicht überrascht werden von irgendwelchen Spielerscafs Ja Irgendwas hat er geschossen auf mich grad Ja Da ist er Der Spieler Ich weiß es nicht Das war ein Spieler Der hat einen Helm auf gehabt Hast du's unbetrafft, oder was machst du? Ich hab's, ich hab's Ich hab's, beides kaputt Helmy und Bot, oder was das war Ich bin bei euch am Zugleisen, ne? Und bei euch Ich hab's schon mal Ich hab's noch Ich hab's noch Ich hab's noch Ich hab's noch Ja, ich hab's noch Willst du noch einen nehmen am Toten? Ja, ich zieh mir noch einen auf. Achso, ziehst du den auf? Na komm, lass bleiben. Ich geh auch ohne Lut raus. Ich bin nur Statist. Mal gucken, was hier so... Wo seid ihr lang? Ich bin vor der Tanke. Wollen wir über die Durchbruch oder was? Wir können die Abkürzung nehmen, wenn ihr wollt. Ist halt kritisch, seit die neuen Bots da sind. Ja, ne, lasst euch ab. Die schießen dich quasi schon durch die Fenster tot. Ich hab einen Schlüssel gefunden, den ich noch nicht kenn. Wir sind an der Tankstelle vorne. Genau, ich bin nur da, um die Typen wieder fortzukennen. Den Helm hast du genommen, gell? Ja. Ich weiß nicht, ob ich ihn hab. Er hat mir natürlich das Bein erwischt. Ich bin gerade nur noch am Verletzt werden. Wo ist der hinglaufen? Der ist hinter der Tanke. Ich geh hinten raus. Aber ich versuch's immer nicht. Boah, mach das nicht. Nicht hinten. Du läufst dem Bot direkt in seine Scheiße rein. Busch läuft vor mir. Kann ich schießen dann. Der kennt ihn ein bisschen ab. Ich seh ihn nicht. Ich auch nicht. Wo bist du Marius? Erf bei uns. Nee, da war ich. Äh. Ich sag ja, ich der kennt ihn ab. Wollt ihr mich verarschen jetzt? Ich werd gleich mit einem Schiss abgeknallt. Oh, da. Das ist ein scheiß Spieler. Der ist hinten am Sandsack. Der hat mich fast. Die war gut, glaub ich. Da ist noch ein Spieler beim blauen Arthur. Beim blauen W. Ein Spieler. Okay. Der kommt hinter uns. Bist du das? Ja, das bin ich, das bin ich. Alter, du rennst hier Strecken, Mann. Das kann doch nicht wahr sein. Der ist links in den Wald. Kein Schrank. Mein Grizzly ist leer. Ich hab noch ein bisschen rein. Ich werd geschossen. Hinter uns. Passt du hin? Nein. Ich schmeiß ne Granate nicht vorlaufen. Wacht auf den hinter uns auf. Hab ich schon geguckt. Ja, der umläuft uns sicher, der Bastard. Der eine ist, der zur Tankstelle vorgelaufen oder was? Ja, der muss wieder nach vorne sein. Shit, Mann. Der kann uns ja genau in den Rücken fallen. Ja, wir können uns ja genau in den Rücken fallen. Hab ihn. Okay. Da ist noch was. Ich müsste ihn haben. Warte, ich hau grad eine Arte rein. Aufpassen. Da ist es lieber drüber, gell? Ja. Also wenn das überlebt hat. F1 ist raus. Das muss ich da jetzt haben, oder? Ja. Ich brauch irgendwas, um mein gebrochenes Bein zu heilen. Ich kann der. Painkiller würde mir auch schon reichen. Ich kann den Painkiller hinwerfen. Deckst du mich trotzdem? Warte mal, ich trottel. Hab doch Painkiller. Passt auf, ich bin nur ein bisschen blöd. Alles gut. Okay. Brauchst du noch einen E-Fack? Ich hab noch eins mit 150. Ich hab hier eins nachgeworfen. Ist der down? Ja, er ist down. So, Leute. Was für eine Scheiße gerade wieder. Also. Ist der E-Fack noch bei dir? Ja. Hat er noch was Schönes dabei gehabt, wenigstens? Das war eine Schrautbacker. Das waren Spieler-Scafs, alles. Ja. Ein schönes Vierer-Team, Spieler-Scafs. Leck mich am Arsch, Leute. Vierer-Scafs-Team. Oh, Schuss auf mich! Wo? wo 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 Genau neben mir, links neben mir an Gabriel Ich bin auch tot Warum knallst du mich ab? Der war hinter dir Wie, der war hinter mir? Ja, der war hinter dir Der Bot Alter, ich hab doch du genutzt das Sorry Ja, ihr habt das bekommen, euren bezahlten Ey, du kommst mit der Fortarmer nicht raus, Marius Du bist der letzte, mit dem ich nochmal zusammenspiel Outro